Jetzt möchte ich euch zeigen die French beziehungsweise Myline Schablone und zwar habe ich jetzt mein Nagel schon aufgebaut, mit Make-up ein Fullcover gemacht und jetzt angebuffert und in Form gebracht und jetzt setze ich meine Myline Schablone an oder Fullcover Schablone. Nehmen wir mal French-Wise. So, und dann die Schablone abziehen und fertig ist eine wunderschöne Myline. Das jetzt aushärten, Finish-Gill drüber, fertig. Ciao. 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 Ciao.